Leuben ist ein Ortsamtsbereich von Dresden. Gliederung Der Ortsamtsbereich gliedert sich in folgende vier statistische Stadtteile. Leuben mit Dobritz-Süd- und Niedersedlitz-Nord bestehend aus Leuben sowie dem Süden von Dobritz und dem Norden von Niedersedlitz. Laubegast mit Alt-Tolkewitz bestehend aus Laubegast und dem alten Tolkewitzerdorfkern. Kleinschachwitz mit Moislitz und Schieren bestehend aus Kleinschachwitz, Moislitz und Schieren. Großtschachwitz mit Sporbitz bestehend aus Großtschachwitz und Sporbitz. Diese Art der Gliederung besteht seit 1991. Zuvor gehörte das Gebiet zum Stadtbezirk Dresden-Ost. Der Ortsamtsbereich liegt im Südosten der Stadt und wird von der Elbe im Nordosten. So wie den Ortsamtsbereichen Blasewitz im Nordwesten und Polis im Südwesten begrenzt Politik. Die Sitzverteilung im Ortsbeirat richtet sich nach der Stimmverteilung bei der Stadtratswahl im Ortsamtsbereich. Wahlen Bei den Stadtratswahlen bildet der Ortsamtsbereich Leuben einen Wahlkreis. Wahlkreis 9 Großtschachwitz, Kleinschachwitz, Laubegast, Leuben, Moislitz, Sporbitz, Schieren. Entwicklung der Einwohnerzahl Ortsamt Der Sitz des Ortsamtes Leuben befindet sich im Rathaus Leuben. Der Sitz des Ortsamtes Leuben befindet sich im Rathaus Leuben. Der Sitz des Ortsamtes Leuben befindet sich im Rathaus Leuben.